alle, Digga, was ist das denn? Gucke wieder Jiggy-Stream und schreie rum, sitz aus. Dieser eine, der eine Ton, den er singt, gefällt mir auch nicht so. Ja, Apache-Album ist draußen. Ja, Happy Release natürlich an alle Fans und ganz besonders an Apache himself. Ich ziehe mir jetzt hier noch einen Song rein, was irgendwie hier sehr viele sich gewünscht haben. Und zwar Ayaya Coco Channel, Ayaya, Wayo. Take me home, get my feet back on the ground. Ich bin gespannt. Wir haben uns gerade eben Was weißt du schon reingezogen und ist sehr geil, auf jeden Fall. Ich bin voll im Apache-Feeling drinne und deswegen gehe ich hier direkt weiter rein. Oh, das fängt an wie... Alter, da krieg ich... Ich krieg da ein bisschen... Hier, wisst ihr, welchen Vibe ich da gerade krieg? Das ist so übel. Egal, da habe ich wirklich gerade dran gedacht. Oh, das fängt geil an. Mann, das fängt so ein bisschen, ich liebe so Sounds und so Vibes, die so ein bisschen sowas Bedrohliches irgendwie verkörpern. Irgendwie sowas Spannendes, Bedrohliches so. Das hat für mich was, irgendwas so Danger Zone mäßiges. Oh Gott, wo ist mein Dach? Ich geb Kickdown. Siehst du im Rückspiegel meine braunen Augen, da fährst du mir zu dicht auf. Alle, Digga, was ist das denn? Alter, was ist das denn für ein Brett an Beat auch? Ich finde es so geil, wenn sich die Produzenten auch mal ausprobieren und nicht immer Claps, Snares, Rimshots nehmen. Das ist ja, du kannst es natürlich jetzt auch hier vielleicht als Rimshot definieren, aber für mich ist das ist so, ich weiß gar nicht, was ist denn das, Digga? Das ist wie so ein Synthie-Plug, der sich anhört wie so ein Waterdrop. Siehst du im Rückspiegel meine braunen Augen, da fährst du mir zu dicht auf. Auch also richtig schöne, markante 808. Junge, alle, das hittet ja, alle. Was ist denn das für ein Beat? Oh Gott, wo ist mein Dach? Ich geb Kickdown. Meine braunen Augen, ja, fährst du dicht auf. Siehst du im Rückspiegel meine braunen Augen, ja, fährst du dicht auf. Auch dieser Einstieg von ihm. Alter, der Einstieg schon Tim. Oh Gott, wo ist mein Auto? Ich geb Kickdown. Oder irgendwie so. Oh Gott. Oh Gott, wo ist mein Dach? Ich geb Kickdown. Ach! Siehst du im Rückspiegel meine braunen Augen? Ja, du mir zu dicht auf. Eine alte Bekannte treffe sie an der Ampel. Sie zieht mich mit ihrem Blick auf. Eine alte Bekannte treffe sie an der Tanke. Sie zieht mich mit ihrem Blick aus. Oder an der Ampel. Schön, wie er den Binnenreim macht. Eine alte Bekannte treffe sie an der Ampel. Sie zieht mich mit ihrem Blick aus. Wie er dann I.O. den Ziffmaul. Sitz aus! Reim wiederbringt. Den I.O. Reim. Gebe niemals mein Herz, denn ich hab es verlernt. Zu großes Misstrauen. Zu großes Misstrauen. Gucke wieder Jiggy-Stream und schreie rum. Sitz aus. Ziffmaul. Das kommt jetzt gleich. Das predikte ich. Gebe niemals mein Herz, denn ich hab es verlernt. Ich mag diese Binnenreime. Alte Bekannte an der Ampel, doch ich hab den Dip drauf. Ich gebe niemals mein Herz, denn ich hab es verlernt. Da war der Dip drauf. Er kommt immer wieder, das ist zu krass, Digga. Was ne gemachte Frau, ihr Herz aus Mannheim, die Lippen aus Lindau. Der Perm und weiße Lack ist ein Familienhaus, es spiegelt sich im Fenster, wo wir damals geklaut haben. Ja, der Song ist ja jetzt schon eine 10 von 10. Also da brauche ich eigentlich gar nichts mehr machen. Ich weiß nicht, was er jetzt machen müsste, dass er den Song noch versaut, Digga. Zweimal SAP Arena sind nicht mal die Hälfte von den Leuten, die mir niemals geglaubt haben. Die SAP Arena ist nicht mal die Hälfte von den Leuten, die mir niemals geglaubt haben, Digga. Zweimal SAP Arena sind nicht mal die Familienhaus, es spiegelt sich im Fenster, wo wir damals geklaut haben. Zweimal SAP Arena sind nicht mal die Hälfte von den Zweimal. Leuten, die mir niemals geglaubt haben. Zweimal die SAP Arena, Digga. Ja. Coco Chanel, der Geruch verfliegt bei offenem Wetter. Muss ich mich jetzt gerade dran gewöhnen, dass halt genau jetzt diese, es ändert sich, glaube ich, der Basston, also die 808 wird ersetzt und es kommt eine Clap dazu. Der Geruch verfliegt bei offenem Wetter. Ich
Schönes Bild. Ich fahre in Slalom durch die Trümmer dieser Welt. Sehr, sehr schön. Und lieb mich selbst. Gefällt mir. Vorhang zu, mach das Licht aus. Wieso redest du so laut über die Gagen? Die sieht sahen nicht schlimm aus. Stimmt er mit seinem kleinen Bruder doch. Dieser, Alter, dieser... Diese Einstiege und der, also das ist wirklich, das ist Hammer. Ich finde es auch geil, dass er den zweiten Part genau mit dem gleichen Flow wie dem ersten einsteigt. Genau den gleichen Flow an den Tag legt wie im ersten Part. Dass er auch den I.O. reinnimmt. So, das ist einfach, das ist eine ganz krasse Style-Bombe, Alter. Wieso redest du so laut über die Gagen? Vorhang zu, mach das Licht aus. Psst. Wieso redest du so laut über die Gagen? Die sieht sah nicht schlimm aus. Stimmt er mit seinem kleinen Bruder doch nach einer Wodka-Maracuja, geb ich leider einen Fick drauf. Nach einer Wodka-Maracuja geb ich einen Fick drauf. Bei aller Liebe, dein Backstage sieht aus wie eine Ruine, wie willst du Mom ins Gesicht schauen? Komm aus dem Turbus mit zwei Koffern wie Opa 68 und wärme mich für den Gig auf. Der Perm und weiße Lack. Auch diese, guck mal, der da von der Voice drin hat. Aus dem Turbus mit zwei Koffern wie Opa 68 und wärme mich für den Gig auf. Gig auf. Der Perm und weiße Lack ist ein Familienhaus, spiegelt sich im Fenster. Nö, wo wir früher geklaut haben. Zweimal SAP Arena sind nicht mal die Hälfte von den Leuten, die mir früher geglaubt haben. Okay, aber erstmal wirkt es so ein bisschen, er macht sich so ein bisschen einfach, weil er nimmt einfach jetzt genau die gleiche Stelle wie im ersten Part, aber es ist auch eine geile Stelle, Digga. Geklaut haben. Zweimal SAP Arena sind Wir halten uns bedeckt, doch wenn wir wollen, dann leuchtet die ganze Stadt. Kuckuschen wollen dann. Zweimal SAP Arena sind nicht mal die Hälfte von den Leuten, die mir niemals geglaubt haben. Wir halten uns bedeckt, doch wenn wir wollen, dann leuchtet die ganze Stadt. Coco Chanel. Der Geruch verfliegt bei offenem Verdeck. Ich sag dir ganz ehrlich, also der Song ist eine absolute 10 von 10. Ich find's voll krass. Ich find aber, wenn es eine Stelle gibt, die mir am wenigsten gefällt, ist es der Einstieg von der Hook. Sowohl, dass da die Clap reinkommt, das ist irgendwie komisch, dann kommt im Hintergrund so ein hört für mich an wie so eine Tür, die auf und zu geht. Ist aber halt so ein Synthie-Pad. Und der eine Ton, den er singt, gefällt mir auch nicht so. Ganze Stadt, Coco Chanel. Der Geruch verfliegt bei offenem Verdeck. Viel zu schnell. Tutto bien, sagt er da, tutto bien auf Italienisch, yay. Tutto bene wäre natürlich Italienisch. Hier bei uns sagt man, Lacho Davis. Ich fahr im Slalom durch die Trümmer dieser Welt und lieb mich selbst. Coco Chanel, der Geruch verfliegt bei offenem Verdeck. Viel zu schnell. Ich muss aber das Cover kurz auf mich wirken lassen. Was hat das für eine Message? Er wirft die Blumen in die Mülltonne. Weil er den Klemmer, den Glanz und das schöne, blumige Leben nicht braucht, weil er lieber sein Block liebt. Ich fahr im Slalom durch die Trümmer dieser Welt und lieb mich selbst. Coco Chanel. Die Espresso-Tasse aus der Hand!